Hast du vielleicht auch dieses Problem mit Schnarchen? Du bist deswegen sehr oft am nächsten Tag müde oder antriebslos? Mir ging es nämlich genauso. Jetzt habe ich mir endlich die Schnarchschiene von Gugis geholt. Diese wurde von Schlafärzten entwickelt und hat schon tausende von Menschen zu einem besseren Schlaf verholfen. Ich gehöre jetzt auch dazu. Durch ihre Flexibilität passen sich den Zähnen individuell an. Kurz einfach ins heiße Wasser legen, abkühlen und in den Mund rein. Ab jetzt gehört Schnarchen für mich endgültig der Vergangenheit an.